Kleidung. Als Folge einer Überflutung am Oberlauf des Arno muss eine kleine Sondersteuer erhoben werden. Herolde, wer ist das? Aufmerksamkeit. Brauch ich doch net. Ich geh noch um. Den Hafen der Stadt. Geh doch. Blöde Arme. Hat das niedergewrestelt. Na, werdet ihr jetzt nicht übermütig, mein Freund? Meister Fabbro. Wir haben ein ehrliches Geschäft. Hier gibt es keine aufgeblasenen Preise. Wer wollte den Brief? Da drüben, oder was? Kommt und seht, was Stolz, Schönheit und Jahre der Erfahrung euch bieten. Der Brief. Der fix. Nur die beste Kleidung hier. Seide und feingewobenes Leinen. Wo, der da drüben, oder was? Also, da is er. Da im Hinterhof. Ezio, schafft er das? Schon, oder? Geht schon. Im Sturzflug. Noch ein Söldner? Hä? Ey, du schleich dich mal durch, du gehst doch nicht her. Mio Dio, weg, weg, weg! Immer diese Penner. Ah, Ezio, ben trovato. Wie geht es euch? Wie immer. Ich habe einen Brief für Signor Lorenzo. Ich werde ihn überreichen, sobald er wieder da ist. Wieder da? Sie sind zur Villa Careggi, tut mir leid. Und Sie werden nicht vor morgen zurückerwartet. Ich werde es ausrichten. So, passt das? Passt. Das heißt, zurück zu Giovanni. Wie schleicht er mich da? Diese Rotbuam. Geh doch nach Hause! Geh doch weg! Blödmann! Immer das Gesindel vor der Haustür, vertrag ich nicht. Du, sag mal, Mann, wann krieg ich meine Klingen? Palazzo della Signoria. Hey. Die Sehenswürdigkeit. Von 1299. Da is mein Kumpel. Wie gefällt dir der Palazzo? Das is immer der Schniedel, Schniedel is fort. Den hat er vergessen. Ja, du, der redet nicht mit mir. Haben wir gleich. Bitte tötet mich nicht! Ja, töten, ich schmeiß dich rum, du dumme Sau. Da schleicht euch, seht das? Kegelprofi. Haben wir ein Problem oder was? Lösen wir. Komm schon raus, möcht noch boxen. Oh, was haben sie denn da schon? Da haben sie schon den Galgen aufgebaut. Geht da was? Nein. Aber wenn ich so weiterspiel, dann häng ich auch bald da. Bei der von mir da. Der wartet, Giovanni erwartet mich. Ja, die Sung. Ein Hinweis zu den öffentlichen Brunnen. Bitte Die öffentlichen Brunnen. Haben sie reingeschissen. Nicht in öffentlichen Gewässern. Vergesst nicht, das Gerben ist grundsätzlich nur außerhalb der Stadtgrenzen erlaubt. Was haben wir denn tun da, ha? Weil er grad da war. Giottos, was ist das? Eine Riesenkirche? Mit gotischem Glockenturm. Was sagst denn? Steig mal drauf. Santa Maria. Was ist das? So, mit dem Turm da. Kummst du uffie? So, dann sin die Deppen wieder. Weg da. Oh, Schande. Ja, pass auf, Ezio. Mann, schaut schlecht aus. Wobei, scheiß drauf. Diese depperten Türme muss ich noch früh genug besteigen. Ohne Wenn und Aber. Weg da. Meister Giovanni. Der war doch mittendrin, gell? Du, jetzt nervt er mich, gell? Nieder mit dir, nieder mit dir! Ihr müsst mich verwechseln! Wo geht der da arbeiten, da die Song? Dieser Lump. Basta durch immer. Oh, Giovanni. Der Federico. Wer bist denn du? Schön weiterarbeiten. Biscero. Wo ist der Vater? Du sorgst dich zu viel, Giovanni. Francesco de Pazzi. Ah, mein Sohn. Du kennst meinen Freund Uberto. Guten Morgen, Gonfaloniere Alberti. Wünsche ich dir auch, junger Mann. Du hast meine Nachricht abgeliefert? Aber selbstverständlich. Sì, Padre. Aber scheinbar ist Lorenzo nicht in der Stadt. Das habe ich nicht erwartet. Was macht das schon? Dann wartest du noch ein, zwei Tage. Hör mal, deine Mutter und Schwester haben nach dir gesucht. Ich werde dich bald brauchen, aber schau, ob du ihnen nicht helfen kannst. Seid ihr sicher? Ja, nun würdest du uns entschuldigen. Es war nett, dich zu sehen. So, dann saus ich jetzt. Zu meiner Mutter oder was? Scheinbar bin ich grad der Familiendepp. Claudia. Schülerin und Adlige. Wer ist das? Meine Schwester oder was? Jetzt ihre Schwester. Aha. Und wer ist das? Meine Mutter? Maria. Geben wir schon aus. Buongiorno, Ezio. Buongiorno. Buongiorno a voi, madre. Come state? Sto bene. E tu? Erholst du dich vielleicht noch von gestern Nacht? Ich weiß nicht, wovon ihr redet. Natürlich nicht. Egal. Ich muss etwas erledigen. Ich möchte, dass du mitkommst. Mit Vergnügen. Komm, es ist nicht weit von hier. Ein Freund der Familie. Ich glaub, meine Mutter weiß schon, dass ich ein geiler Stecher bin. Ich weiß von deinem Kampf mit Vieri. Welcher Kampf? Das ist meine Mutter. Ach, bitte. Wenn du behauptest, dass ich ein Raufbold bin. Du musst mir doch nichts vormachen. Er hat uns beleidigt. Das konnte ich nicht länger dulden. Er hat sicher Schwierigkeiten, mit den Anschuldigungen gegen seinen Vater umzugehen. Francesco de Pazzi ist vieles und nichts davon gut. Aber selbst ich hielt ihn nicht für einen Mörder. Was wird mit ihm geschehen? Es wird ein Verfahren geben. Wird Vater dort aussagen? Das muss er. Er nur hat die Beweise. Dennoch, ich wünschte mir eine andere Lösung. Mach dir keine Sorgen. Alle wollen Gerechtigkeit. Es ist eine unglückliche Geschichte. So, Maria, wo geht denn du hin? Was? Kumpel, Finger weg von meiner Mutter. Ich verdrück mich besser. Das ist zu viel. Der will mich befummeln. Hab ich genau gesehen. Leonardos Werkstatt. Aha. Viaggio. Da sind wir. Ich habe mit viel Glück neue Lieferanten gefunden. Gebe ein. Hallo, Leonardo. Madonna Maria. Ja, der Leonardo. Der Da Vinci-Bur. Das ist mein Sohn, Ezio. Molto onorato. L'onore è mio. Lasst mich erst mal die Gemälde holen. Ich bin sofort zurück. Er ist sehr talentiert. Immagino. Sich auszudrücken ist wichtig, um das Leben wirklich zu genießen. Du solltest ein Ventil finden. Ich habe viele Ventile. Ich meinte Ventile, nicht Vaginas. Mutter. Zu euch nach Hause also. Sì, sì. Ezio, hilf Leonardo, ja? Wie schaut's aus? Ich derf die Kisten schleppen? Seid ihr blöd oder was? Wie mach ich das? Leonardo, wart einmal. Maler, Erfinder, Konstrukteur und so weiter. Ja gut, man kennt ihn ja, oder? Der Meister Da Vinci. Aber die dumme Kisten da. Wie ich glaub, ich darf. So, Ezio. Jetzt. Was machst du so? Was ich tue? Kistenschlepper. Er arbeitete bisher für seinen Vater. Ah, also wirst du Bankier. Bisher. Und du? Kunst, nicht wahr? Ganz ehrlich kann ich mich nur schwer entscheiden. Malen ist nett, aber oft denke ich, meiner Arbeit fehlt es an Zweck. Macht das Sinn? Ich würde lieber praktischer arbeiten. Viel direkter. Architektur vielleicht. Oder Anatomie. Es reicht mir nicht, die Welt abzubilden. Ich will sie verändern. Oh, Leonardo, ich zweifle nicht, dass ihr große Dinge vollbringen werdet. Vi ringrazio, Madonna. Wie nett von euch. Also, Pappenheimer, was tun wir jetzt? Also, soll ich da rumlaufen? Lauft ihr mit oder was? Also, die wollten, dass ich voranrenn. Typisch. Der fix geht weg da. Eine Sklaventreiberei ist das. Nicht, dass jeder schaut dich dumm an. Kann ich sprinten? Schon, gell? Ist egal, gell? Claudia, Maria, Giovanni, Leonardo, wie soll ich heißen? Halt die blöde Kisten. Danke für die Hilfe, mein Sohn. Damit könnt ihr euch amüsieren. Ich will dich nicht länger von anderen Pflichten abhalten. Eine Freude, dich kennenzulernen, Ezio. Ich hoffe, wir sehen uns bald. Ich auch. Mehr Missionen? Was hat der Brief da draußen? Ezio! Ein Brief. Möchten dir. Also Kumpel, dei Kehrerei da, die vertrag ich nicht. Hört mir auf damit. Ihr seid so ehrlich wie eine 30-jährige jungfräuliche Hure. Banken. Was ist Banken? Bankennetzwerk. Direkt da in die Bank. Mailand hat mir nichts vor. Sarto, das war der Schneider. Die dritte Bank. Sehen wir gleich. Warte mal. So schön. Da liegt die Kohle rum. Ja, wenn sie schon rumliegt und keiner meckert, muss ich sie mitnehmen. Da hängt der heilige Antonius. Ein guter Freund von mir. Ja, pass auf, Mann. Was möchtest du? Bringt das schnell ans Ziel. Sehr schnell. Dann zahle ich gut. Schnell ans Ziel. Mister Casanova. Zwei Briefe? Scheiß uff Zeit. Hätt ich bloß nicht gemacht. Ezio, um mich do. Chefin, ich komm schon. Im Sturzflug. Der is genau vom Pfosten gesprungen. Oh, grazie. Chefin, ich hab keine Zeit. Laggiù! Da! Da! Lauf zu ist das Motto. Recht, oder? Und er lief zu. Und bleibt hängen bei den Deppen. Komm, weg da. Aus dem Weg! Oh, ich nutze nur feinste Wolle. Alter Buam, Schluss damit. Und der Spaß war vorbei. So, jeden verdroschen? Passt. Idiot! Plagt euch etwas, Freund? Ezio, Affido. Kann er nicht so gehen wie alle anderen? Enttäusch mich nicht. Dieser Mantel, wie schrecklich unkleidsam. Wer ist das? Der da drüben, oder was? Eine Botschaft der Verachtung nach Florenz entsandt. Offenbar Wer mit dem Brief? hat sich die Jugend der Stadt versammelt und unserer ehrenwerten Delegation die Hübsch, hübsch. Schöne enge Hose. Einen Brief gefällig? Da! Auf ihn! Lasst los! Auf ihn! Geht doch. Wo ist er? Grazie. Pass auf, dei Kisten, die raub ich aus. Und du brauchst es ja nicht. Ein Heerführer? Er stolziert auf jeden Fall wie einer. Sehr beeindruckend. Da blinkt schon wieder. Wer möchte was? Hey, wollt ihr raufen? Frage! Hey, kann ich mit euch... Das ist bei mir richtig. Da ist er! Auf! Bin der Watschenverteiler vom Dienst. Salute. Salute, geh weg da. Garantiert. Ich habe dringende Termine. Ganz woanders. Kein Kunde von mir wird jemals schlecht angezogen. So, dann werden wir mal die andere Mission abarbeiten. Wer ist denn das da? Petruccio. Wer ist das? Nur ein Bruder von mir? Petruccio, was möchtest du? Was machst du hier draußen, Petruccio? Du solltest im Bett sein. Ich will diese Federn. Wofür? Im Bett um die Zeit? Ist ein Geheimnis. Wenn ich sie dir hole, gehst du dann wieder rein? Ja, versprochen. Petruccios Geheimnis. Scheiße, die ist auf Zeit. Hab ich am liebsten. Holt euch die feinste Kunst, frisch von der Staffelei, modernsten Gemälde, Skulpturen und Gehänge. Und ich verschenke. Was möchte er? Gerade die Punkte bleiben. Gut. Wobei, drei Ziele, los gleich. Jetzt ist leichteste Übung, tät ich sagen. Federn erhalten, für was? Und mit den Federn bleiben wir zurück zu Petruccio. Tät ich sagen. Altair, wie schaut denn aus? Kommt der Dumme? Wobei, Altair. Ezio. Altair is Vergangenheit, dät ich sagen. Dreckige Ratte. Das letzte Mal, als ich bei dir kaufte, war die halbe Ladung verfault. Klopf, klopf, ich bin's. Hier, wie versprochen. Grazie, Bruder. Du hast noch nicht gesagt, wofür du sie brauchst. Mach ich. Bei Zeiten. Der bastelt sich draus e Daunenjacken, muss ich witten. Und Claudia, Baby, du hast einen Wunsch. Hey, Claudia, wie geht's dir? Ganz gut. Du sollst mir doch nichts vormachen. Es ist Duccio. Was ist mit ihm? Ich glaube, er war untreu. Wer sagt das? Die anderen Mädchen. Ich dachte, sie wären Freundinnen. Hyänen! Ohne die ging's dir besser. Ich liebte ihn. Nein, Claudia, das hast du dir eingebildet. Er soll büßen für das, was er getan hat. Warte hier. Ich werde einen Takt mit ihm reden. Die gerechte Strafe. Duccio, aufspüren und bestrafen. Ich hab meine Schwester betrogen. Da schreit nach Rache, dät ich sagen. Und wir rächen da drüben irgendwo. Aber die Performance, die bleibt nicht besonders flüssig für so ein Spiel. Bist du Duccio? Na, is er nicht. Der Watschen kriegt trotzdem. Da! Auf ihn! Stirbt schnell, capito? Ich habe in einer Viertelstunde einen Termin. Wo hat er den Termin? Beim Doktor.